Hören Teil 2. Teil Sie hören 5 Informationen aus dem Radio. Zu jedem Text gibt es eine Aufgabe. Kreuzen Sie an. A, B oder C. Sie hören jeden Text einmal. Beispiel: Eine Information für die Besucher des Altstadtfestes. Wegen starken Regens findet das Konzert der Blues Company heute Abend nicht im Freien auf dem Marktplatz statt, sondern im Rathaus. Die Anfangszeit ist unverändert 20:30 Uhr. Vor dem Rathaus gibt es noch freie Parkplätze. Nummer 6. Und hier das Wetter. So langsam geht der heiße Sommer zu Ende. Nach den starken Gewittern der letzten Tage wird das Wetter ruhiger. Es wird aber nicht mehr so heiß. Mit Temperaturen von 20 bis 25 Grad am Tag und 15 Grad in der Nacht können wir endlich wieder gut schlafen. Nummer 7. Und hier die Verkehrsmeldungen. Vorsicht auf der A3 Frankfurt-Köln. Es liegen Reifen und Baumaterial auf der Straße. Auf der A5 Heidelberg-Darmstadt zwischen Heppenheim und Bensheim fahren Radfahrer auf der Autobahn. Bitte fahren Sie vorsichtig. A45 Gießen-Dortmund. Hier geht nichts mehr. Nach einem Unfall steht der Verkehr. Nummer 8. Liebe Hörerinnen und Hörer, das waren die Fragen unseres Gewinnspiels. Wenn Sie mitmachen möchten, jetzt schnell anrufen. 069 für Frankfurt und danach die 153 3512. Nummer 9. In unserer Sendung Neues aus der Arbeitswelt sprechen wir heute mit Frau Naumann, die einen ganz neuen Beruf gefunden hat. Früher war sie Verkäuferin, aber als ihre Firma zugemacht hat, hat sie ihr Hobby zum Beruf gemacht. Heute macht sie Musik und gibt Musikunterricht. Nummer 10. Das waren die Nachrichten. Es ist 13:10 Uhr. Es folgt unser Hörspiel für die Kleinen, der Räuber Hotzenplotz. Um 13:45 Uhr dann Musik aus aller Welt. Die nächsten Nachrichten hören Sie um 15 Uhr. Okay, Teil Hören Teil 3. 3. Sie hören ein Gespräch. Zu diesem Gespräch gibt es 5 Aufgaben. Ordnen Sie zu und notieren Sie den Buchstaben. Sie hören den Text zweimal.
Beispiel: Hi Maria, was machen wir am Wochenende? Das Wetter soll ja sehr schön werden. Am Samstag müssen wir zuerst einkaufen. Am besten machen wir das schon früh, dann haben wir mehr vom Tag. Bitte hören Sie den Text noch einmal. Nummer 11, 12, 13, 14 und 15. Und dann könnten wir mittags einen Ausflug mit dem Fahrrad machen. Ich finde es besser, wenn wir den Ausflug auf Sonntag verschieben. Vielleicht dauert das Einkaufen länger und am Sonntag haben wir mehr Zeit. Lass uns doch Samstag ins Schwimmbad gehen. Okay, das finde ich gut. Wollen wir dann am Abend etwas essen gehen oder lieber zu Hause kochen? Ich habe keine Lust auf Kochen. Gehen wir doch in die Pizzeria um die Ecke. Dort hat es mir letztes Mal aber gar nicht geschmeckt. Oder wir kochen nicht und essen einfach etwas Kaltes und machen uns einen schönen Fernsehabend. Ja, das finde ich gut. Und am Sonntag können wir dann einen Fahrradausflug machen. Aber auf jeden Fall möchte ich erst ausschlafen. Klar, kein Wecker am Sonntag. Dann in Ruhe frühstücken und dann mittags auf die Räder. Wohin wollen wir fahren? Ich schlage vor, durch den Stadtwald oder am Fluss entlang. Fahren wir einfach so weit und so lange wir Lust haben. Was hältst du davon, wenn wir Jan und Nina fragen, ob sie mitkommen wollen? Das finde ich eine super Idee. Und Sonntagabend könnten wir dann essen gehen. Ja, nach so viel Sport muss das sein. Wir schauen einfach, wo wir ein nettes Restaurant finden. Und danach? Wollen wir noch ins Kino oder in die Disco? Ich finde, das ist etwas zu viel für einen Tag. Wir sind bestimmt müde. Das Wetter soll ja schön sein. Lass uns dann einfach am Abend in Ruhe draußen sitzen. Außerdem müssen wir ja am Montag wieder früh aufstehen. Zu spät sollten wir dann nicht ins Bett gehen. Prima. Dann rufe ich jetzt Jan und Nina an und frage, was sie am Sonntag vorhaben. Bitte hören Sie den Text noch einmal. Teko, balikan natin. Ayan. Die mitmachen möchten, jetzt schnell anrufen. Aufgaben. Ordnen Sie zu und notieren Sie den Buchstaben. Sie hören den Text zweimal. Beispiel: Hi Maria, was machen wir am Wochenende? Das Wetter soll ja sehr schön werden. Am Samstag müssen wir zuerst einkaufen. Am besten machen wir das schon früh, dann haben wir mehr vom Tag. Bitte hören Sie den Text noch einmal. Nummer 11, 12, 13, 14 und 15. Und dann könnten wir mittags einen Ausflug mit dem Fahrrad machen. Ich finde es besser, wenn wir den Ausflug auf Sonntag verschieben. Vielleicht dauert das Einkaufen länger und am Sonntag haben wir mehr Zeit. Lass uns doch Samstag ins Schwimmbad gehen. Okay, das finde ich gut. Wollen wir dann am Abend etwas essen gehen oder lieber zu Hause kochen? Ich habe keine Lust auf Kochen. Gehen wir doch in die Pizzeria um die Ecke. Dort hat es mir letztes Mal aber gar nicht geschmeckt. Oder wir kochen nicht und essen einfach etwas Kaltes und machen uns einen schönen Fernsehabend. Ja, das finde ich gut. Und am Sonntag können wir dann einen Fahrradausflug machen. Aber auf jeden Fall möchte ich erst ausschlafen. Klar, kein Wecker am Sonntag. Dann in Ruhe frühstücken und dann mittags auf die Räder. Wohin wollen wir fahren? Ich schlage vor, durch den Stadtwald oder am Fluss entlang. Fahren wir einfach so weit und so lange wir Lust haben. Was hältst du davon, wenn wir Jan und Nina fragen, ob sie mitkommen wollen? Das finde ich eine super Idee. Und Sonntagabend könnten wir dann essen gehen. Ja,
Nach so viel Sport muss das sein. Wir schauen einfach, wo wir ein nettes Restaurant finden. Und danach? Wollen wir noch ins Kino oder in die Disco? Ich finde, das ist etwas zu viel für einen Tag. Wir sind bestimmt müde. Das Wetter soll ja schön sein. Lass uns dann einfach am Abend in Ruhe draußen sitzen. Außerdem müssen wir ja am Montag wieder früh aufstehen. Zu spät sollten wir dann nicht ins Bett gehen. Prima. Dann rufe ich jetzt Jan und Nina an und frage, was sie am Sonntag vorhaben. Bitte hören Sie den Texten noch ein. Okay, das ended hören. So das ist Norgis Style Dry. Wala akong nakuha dun sa tal. Drive, bravo. Sumakit ang ulo. Ay, ano ba yun? Napakahirap mag-intindi ng salita. Okay, so jetzt machen wir sprechen. Pero pwedeng ano to, sulat ko muna. Sige po. Ay, naku. Pahinga muna natin yung utot. Sige, 10 minutes. 10 Minuten. Oder 5 Minuten. Okay, so habang nag-ano kaya handaan nyo na to yung handaan nyo na ng expression nyo. One, 2 to 3 sentence ha, at least 2 sentence. 2 Sätze.
Okay na, fertig?
Ja, Okay, wollen wir zuerst die Antworten kontrollieren? Correct ba muna natin yung answer sa hören und lesen or proceed tayo sa ano, expression? Hindi po, i-correct po muna natin. Sige. Okay. Okay, Bahnhof Dreizehn Uhr. mhm, ako nasunod. 13 Uhr, 30. Ay, dry. Ay, mali ako doon. Dry sin lang na po ako. Dreizehn lang din po nasagutan ko. Pero meron ako nakanote na Hubsen. Ay! Okay. Nummer 2, Schwester. Sylvester, Nummer 4, spaghetti und tomato sauce. Getränk. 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 Getränke. Hindi. Getränke. Tsaka, ay, hindi kasali yung spaghetti, yung tomato sauce. No, Getränke lang. Eh, pagka pwede ba dyan 0.5? Hindi. Dapat exactly. Ay, sus, Mariose. Okay, Preis So, basta. Ano? 100. 56. 103 123 Euro. Euro. Und 16 or 6 und 16 cents. 46 cents. Ay, 46 cents. 123. Okay. Nummer 5, Nachmittag. ang price time ito, time. Time. Ha? Time? O Ay, wala akong nakuha. kung 14. 9 or? 9? Ay, Pero 14 Uhr. ay, 15 or. Oo nga. Nachmittag 15 or. Okay. Okay, next. Ay, na po talaga ako sa horen. Ay, nako. Mamamatay tayo dito sa kaka. Okay, Kakaano dito. Okay, proud. Go. is Number 6. C. C. Mhm. 7. B. Inulaan ko. Tila lang. B. Ay, shucks. Right. Okay. 8. B ako dyan. B. Okay. 9. C. Ay, B. Akala ko wala siyang trabaho. Number 10. C. 15 or. Genau. Ay. Tayo papasa dito. Okay. Ay, naku, lalo naman dito. Ay, So, bakit ang ulo ko dito? L is B. B. 12. B. A. 12 is D. F. E. D pala. Maybe na. D. G. 10 is G. G. 13. F. E. Ay, E. Ito yung E. And then 15 is C. C. Yan lang nakuha ko, C. Doon lang ako sigurado. Sa rest, wala. aray ko. Bravo, ano ba to? Hindi ito score.
Six. Okay. 5/15. Ano ba yan? Okay, Hindi ko lesson tama. 3. Lesson Teil 1. Tama kami sa Libreng dinagdagan sa mali. So, Sie suchen ein Buch mit Informationen, bla bla bla. Nummer 1 is Saan yan, Frau? Lesson Teil 1 po. Okay, tayo. Okay. So, A ist richtig. Nummer 2. Genau. 3. Wow, perfect. 4. B. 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 Hindi B. Möchten gerne neue Bücher in ihrer Muttersprache. Mother tongue. Ano ba? Okay. Sure. Wait. Tanapin natin. Natin. Bakit si mother tongue? I-ano ko. Sprachen, Frau. And the foreign language yung Fremdsprache. Your in your Yung Muttersprache is mother tongue. mother tongue. Ang sagot ko is dry stock. Dry stock. Dreitenstück. Dreitenstück. Sprachen. Schulbücher, Pädagogik. Dry stock ang sinagot ko. Bakit? Anong tamang sagot dyan, Frau Safir? Tama nga naman. Sprachen dito. Language. B. Oo, tama naman. B. Di Dreitenstück. ba tama? B. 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 Okay. Your daughter. O, yan ang yan ang Fremdsprache na Einstock siya. Erstenstock. Oo. So, Nummer 5 is A. Erstenstock. Oder? Hindi eh. Ihre Tochter studiert English und will Lehrerin werden. B. Gut English. So, B. Unterschelfen. Dreitenstück. Sprachen. Sprache. E. So, letter, Buchstabe B. Dreitenstock. Okay. Next. Tama na sana. Tama ito. Ay. Okay. False. Sagot ko dyan. Ay, hirap intindihin ito. Oo nga po. Ibang words hindi ko alam. Okay, Nummer 1 is falsch. False ako siya. Nummer 7. Richtig. Richtig. Nummer 8. False. Falsch. Bayan. 9. Falsch. Richtig. Nummer 9. Richtig ba? False ang sinagot ko. Nummer 10. Richtig. False. Genau. Ano ba? He Hindi ko believes naintindihan that the book service only Pa sa vocabularies. Balik at And- sabay. service. Ay, ano ba yan? Okay, next. Hello. Okay, Nummer 11. F. Buchstabe E. 12. G. Buchstabe He. Anong he? Ha. Ha. Nummer 13. X. Wala. Okay. 14. B. C. Ay, see? Bakit? 6. Ay, 15. Yun ang C ko eh. Hindi ko alam. A.
Lah, Ah, wala ang tama. Versin si sukin ng impormasyon na iba hambot. Tingnan natin. bakit? Bakit ang ulit sa kanya? Mhm. Tingnan ko nga yan. Di ba befrau yung 14? 13. 14. Diba sabi niya dyan? Sa Sabi niya, 14. Si sukin informasyon Uber Hambo. Oh, di ba dapat B yun? Kasi B. ayun, ito kasi, ano siya, ano adjective din urlaub, all for the holiday. Camping, saken, schlafsäcke, yung mga, ano, kailangan nyo for outdoor, Mm. for your holiday, pang-camping ito. Ito yung mga pang-camping na kailangan. about Camping bag, sleeping socks, information nga naman. Infos Uber City in Deutschland. so ito, tama yung C. Ngayon, yung 15, Ano yung question sa Deutschland Reisen, fliegen nicht. She doesn't like to fly. Kaya Tama. B. Bakit be? Fahrten durch ganz Europa, günstig und bequem. Ungünstig und bequem, Frau. Cheap and comfortable. Comfortable. Cheap and magdadrive. Ba't hindi pwedeng siya? Bagay, wala naman doon sinabi tungkol dun saan. Okay. Kasi ito sa C is Deutschland lang. Sabi, sie möchten billig durch Deutschland reisen. Sie Islam. nicht gern. Through Germany. 7, 10 over 15. Oh my God. Oh my God. Okay. The next is Schreiben. Ayan. Ito pa. Farbe is Schwarz. Schwarz, genau. Okay. Inhalt, Portemonnaie. Wohnungsschlüssel. Wohnung, Schlüssel, ano pa? Yung Hefte ba yan? And Unstifte. Hefte, was noch? Hefte, la Strifte, Stifte. Stifte, und Wohnungsschlüssel. Ba't ko nang lagay dito? Wohnung, Schlüssel. Okay. Verlustdatum. Und Januar. Ano ba yun? 15 Januar. O, ano? 14 und 15 Uhr. So, zwischen 14 und 15 Uhr. Pag wala yung zwischen. Pwede na. Pwede na rin. Pwede na. Mhm. Sonstig is Okay. Ausweispapieren. Ang sagot ko dyan. Hindi. Ha? Portemonnaie. Sonstiges. Wait lang.
Wichtig ist nur, dass die Tasche rechts unten einklang. Ja. So sabi niya dito, Wala dun sa tashi pala yun. wichtig ist noch, dass die Tasche rechts unten ein kleines Loch hat. Yun yung sonstiges. Important, di ba, wichtig is no. Important that the tashi Mhm. is small. So it's important that your bag is right under a small lock. Lock is hole. Had a small hole. Ano ba yung sonstige? Di ba ibig sabihin niya na Frau? Others? Others. O, ano ang tamang sagot? Yan ang tamang sagot? Wichtige is no. Ito. Wichtig ist noch. Das die Tasche, ganun. Tasche hat rechts unten ein kleines Loch, ganun. So, mali ito. Okay. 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 So, und jetzt schreiben, ich check ko yung mamaya. Okay, Name. Name. Sich vorstellen, sprechen Teil 1. Okay. Ay, asan yung papel? Wer möchte anfangen? Okay. Me. Me. Okay. My name, okay na, Frau. Sige po. Okay. Mein Name ist Gemma. Ich bin 60 Jahre alt. Ich komme aus den Philippinen und ich wohne in Quezon Stadt. Meine Muttersprache ist Tagalog und spreche Englisch, ein bisschen Deutsch und ein bisschen Deutsch. Ich bin Krankenschwester von Beruf. In meiner Freizeit ich lese Artikel im Internet und gucken. Das ist alles. Okay. Okay, Sie haben gesagt, dass Sie Krankenschwester von Beruf. Since when? No. Sabi ko, Sie haben gesagt, dass Sie Krankenschwester von Beruf. Richtig? Richtig. Richtig? Okay. Richtig. So, ganun. Pag tinanong ka ng, Sie haben gesagt, dass Sie Krankenschwester von Beruf. Ja, richtig. Ja, richtig. Okay. Wie lange arbeiten Sie schon als Krankenschwester? Seit 2008. Okay. Und Sie haben auch gesagt, dass Sie auch Deutsch sprichst. Seit 2000. No. My question is, Sie haben auch gesagt, dass Sie auch Deutsch sprechen, dass Sie auch Deutsch sprechen. Sie haben gesagt, dass Sie auch Sie haben auch gesagt, dass Sie Deutsch sprechen. Ja. Okay. Wo haben Sie Deutsch gelernt? Ich lerne Deutsch in den Philippinen.
Meine Schule ist Magpro Mhm. und FDA, ano ba? FDH, Mhm. Filipino Deutsch Hub. Okay. Und möchten Sie immer noch ähm, bis B2 Deutsch lernen? Ja, Mhm. ich liebe Deutschland. Ich werde in Deutschland leben. Ja, ich möchte noch Deutsch bis B2 Deutsch lernen, weil, genau. Ano? Ich möchte, So, ja, ja, ich möchte noch ah, bis B2 Deutsch lernen, weil ich weil in ich Deutschland leben leben möchte. möchte. Okay, good. Ano lang yung follow-up question? At Yun least. ako nahirapan ka. Oh. Okay. Okay, du bist dran, Kayla. Guten Abend, mein Name ist Michaela Badillo und ich bin 28 Jahre alt. Ich bin Bäckerin als 2 Jahre, aber ich koche seit 12 Jahre alt war. Ich komme aus den Philippinen und wohne in Caloocan Stadt. Meine Muttersprache ist Philippinisch, aber ich auch spreche gute Englisch und bisschen gute Deutsch. Meine Hobbys sind Kochen und Backen. Aber in meiner Freizeit ich gerne reisen und schwimmen. Okay. So, Sie sind Bäckerin von Beruf, richtig? Ja, richtig. Wo haben Sie als Bäckerin gelernt oder studiert? Ich habe Mhm. Backen gelernt Mhm. seit Oh, saan daw? Wo? im Nachhause. Zu Hause. Yes, Frau. Okay. Und wie lange arbeiten Sie schon als Bäckerin nochmal? Als 2 Jahre. Seit. Seit. Mhm. Ich bin Backen seit Ich bin Bäckerin. ich bin Bäckerin seit 2000 Jahre. Seit 2000 lang. 2000. Ich bin Bäckerin seit 2000. Okay. Und warum lernen Sie Deutsch? Ich lerne Deutsch, weil ich arbeite wollte. Weil ich in Deutschland arbeiten möchte. Weil ich in Deutschland arbeiten
Arbeiten möchte, weil ich in Deutschland arbeiten möchte. Okay, dito sa Sprachen, pwede nyo ilagay dyan ng ich spreche gut English o okay. Meine Muttersprache ist Tagalog, Mhm. aber ich spreche gut English und lerne im Moment Deutsch. Ganun. Pero yung pag sinabi mong ein bisschen Deutsch, pwede rin naman yun, Frau, di ba? Pwede, pero anuhan nyo na siya, i-improve nyo yung ano nyo na, Ano yun? writing Okay. nyo, para mas mataas yung points. Okay. Kasi dito, tatanungin kayo dyan, und lerne im Moment Deutsch. Okay, ngayon, tatanungin kayo dyan, may follow-up question dyan, kukuha sila dyan. For example, warum lernen Sie Deutsch? Oder, wie lange lernen Sie schon Deutsch? Ganun. Warum lernen Sie Deutsch? Oder seit wann lernen Sie Deutsch? Ganun. Site 1. Mhm. Since when? Pwede naman yun, Frau, kung sasagot ka direct to the point o kailangan talaga. Mas Katulad yan, site 1, si Leonard. pwede nga, no? Mas maganda kung complete sentence. Okay. So, pag sinabi mo complete sentence, ang sasagot mo, ich lerne Deutsch, katulad na, ich lerne Deutsch seit what? 2020. So, Okay. ich lerne Deutsch Deutsch seit seit 2020. 2020. Aber ich glaube, ich kann immer noch nicht Deutsch sprechen. Genau. Ich glaube, I believe I can already, I still cannot. and I still can. Ich glaube, ich kann. And then, for example, din sa Beruf, sinabi niyo yung Beruf niyo. Wo arbeiten Sie? Where do you work? Then, sasagot kayo ng ich arbeite bei bla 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 site, ganun. Or pwede nyo na siya i-introduce, ganun na, like, ich arbeite als, for example, als Lehrerin. Ich arbeite als Deutschlehrerin bei Filipino Deutschab oder bei Goethe seit 2021, for example. So, dyan pwede na yan. So, dito, magpa-follow-up question sila dyan. Or dito, ich arbeite bei site 20. So, for example, wala kang work, you can say, Ich arbeitslos. aber im Moment, wenn ich arbeitslos, ganun. Pwede nyo gawin tanong, weil ich Deutsch lernen muss. So, pag
Mga ganyan na yung ano nyo. Hindi na kayo pa-follow up question ng marami kasi mayroon na kayong because. Bakit ka nag-aaral ng German? So, nandyan na yung ano. Moment. Sa hobito. Ay, hubi. Sa hobby roof, I mean. Or dito naman, sa hobby. Okay, for some Beispiel, mein Hobby is Buch lesen, weil ich immer Buch lesen möchte, for example. Und ich möchte immer Deutschbuch lesen. Genau. Okay. Wohnort. So dito, ich wohne in Manila seit 2020, for example. Und ich lebe mit meiner Familie. So, kailangan, ayun yung sinasabi mo, Fra, kailangan at least mga 2 sentences. Oo. Kasi pag one-liner lang pang eins lang. Eins, genau. Dito sa altar, pwede rin siya, ich bin 35 Jahre alt und ich bin am 25. Oktober 1998 geboren, for example. Pwede mo rin dyan sabihin, Frau, na ano, katulad nun, ich bin 60 Jahre alt, ich habe 4 Kinder. Ganon. Hindi. Kasi alter lang yung ano mo. Okay. Pamilya na po. Pwede yung sa ano, Wohnort, like, ich wohne in Manila seit 2020 und ich lebe mit meinen 4 Kindern, for example. Okay. Mm-mm. So, sa alter, pwede mong banggitin yung kailan ka pinanganak. Ich bin, Or mein Name ist Delmarie Istabilio, aber erkennen mich Del nennen, for example. You can call me Del, for example. Zum Beispiel. ano? Mein Name ist, for example, Delmarie, aber Sie kennen mich Del nennen. Ganun. Nenin. Nenin is cold. Oo. Sa land naman, ich komme
aus den Philippinen, aus, for example, Pangasinan. Kung meron kang province. Kung wala, okay lang. Ano pwedeng alternative doon sa land? Ich komme aus den Philippinen. Kung wala ka namang province. Ich komme aus den Philippinen und ich bin in Manila geboren. Ich bin hier in Manila geboren. Okay. Dumadami na yung informasyon Yeah. Try to ulit yan. Gawin ulit. Bukas ulit gawin natin ulit yan. Oo. Mag-TELP na lang tayo. I think mas okay yung TELP sa inyo. Oo nga, Frau. Mas kaya ng mga neurons namin itong Ano po pwede gawin para tumakas yung current? makinig ka ng makinig sa anak, sa YouTube. Okay. Mga nagsasasalita dyan. Ayan ang pinaggagawa ko, pero kita mo, hindi pa rin ako Ang hirap po parang Mahirap talaga siya kasi iba yung sila magsalita. Basta practice ka lang ng practice. Yung student ko dati. Alam mo kanina, Frau, bago tayo nag-class, nakinig ako sa YouTube nung yung mga short story ba, yung mga kwento. Tapos may mga subtitle sa baba. Iba talaga sila mag-pronounce. Yung pang na lang, Perish. i-practice, ipanoorin nyo or listening nyo talaga yung pang-exam. Kung kailangan nyo talaga ng pang-exam. Ay, yung pala, oo. Kailangan yung mga exam mismo. Oo. Lalo na yung sa mga weather, yung mga yan. Yung mga naging student ko na mekaniko, 8 hours kami, 8 hours a day. Face-to-face pa yun. Ang hirap naman nun, Frau. Nakaka-drain na yung 8 hours. Kasi agency kasi sila. Tapos pag mali, paulit-ulit na lang kayo. True. Kasi hindi na rin yan, kasi paulit-ulit na. Pinapagalitan ko na sila. Paulit-ulit na lang, hindi nyo pa rin makuha. Kasi pag agency, bayad yan eh. Yeah, Hindi oo. naman sila ang yan. Nagsushoulder. Okay, next tayo. Ayan na tayo. Ate, Kayla. Kaya pa ba natin? Essen ng trinken. Okay. Ilan ba to? Ano yan? Anong tema? Essen ng trinken. Essen. Meron pa ba? Wait. Yun lang. Essen trinken. Ayan, Kayla. Kaya na natin to. Tayong dalawa. Si Frau na lang makikinig. Tatanong ka lang naman yan eh. Was ist Liebling Essen? Diba? Pwede na yun, Frau? Was ist dein Lieblingsessen? Oo. Was ist dein Lieblingsessen? One-liner lang, di ba, Frau? Oo. Tapos sasagot, tapos pag pwede ka mag-react, follow up, ganun, di ba? Hindi na. Ay, For hindi example, na. was ist dein Lieblingsessen? Mein Lieblingsessen ist Spaghetti. Spaghetti. Aber ich esse auch gern Pizza und So isang sagot pero pwedeng mahaba. Okay. Sige. basta lagay niya ang wenn, weil, aber, und. Ganun. Okay. Okay? So itong right sa kanya o itong left, ganun ba yan? Bahala kayo kung anong piliin nyo dyan. Basta Basta 4 na karte kami. Tig-isa. paunahan kayo. Okay. Basta yung dalawa, yan yung pag question mark, yan yung beef, Anything goes. no. Mauna yung
Verb. Conjugated verb. Ja oder nein Okay. Frage. Ja oder nein Frage. Okay. Okay. Sige, Kayla. Start natin. Basta kahit aling karte dyan, Frau, ha? It doesn't matter kung kanan, kaliwa. Genau. Okay. Was ist dein Abendessen? Mhm. Mein Abendessen ist Gemüse mit Chicken. Hähnchen. Hähnchen. Mein Abendessen ist Gemüse und Hähnchen mit Soße. Mit Soße. Ist sehr lecker. Okay, asyo naman kayo. Magst du trinken? Magst du Kaffee trinken? Mhm. Ja. Ich trinke manchmal Kaffee und ich gerne Mocha trinken. Or pwede mo siya, Kayla. Ja, ich trinke gern Kaffee, wenn ich zur Arbeit gehe, for example. Ich trinke When I am at work. Ich gerne Ich trinke gerne Kaffee, wenn ich arbeite gehen. wenn ich zur Arbeit gehe. O pwede rin siyang before ich zur Arbeit gehe. Oder wenn ich in der Arbeit. Pwede rin ganun. Nagamita mo siyang Nebensatz. Okay, next step. Na kayo. Okay po. Dito na po. Wann hast du Wein trinke? Wann trinkst du gern? Ganun. Wann hast du Wein trinke? Oder wann trinkst du gern Wein? Wann trinkst du Gern Wein? drinks gern? Asan po yung do? Ayan. Wann trinkst du gern? Ich trinke Wein, wenn ich Weihnachten feiern. Wenn ich feiern Weihnachten. Wenn ich Weihnachten feiere. Feiern. Celebration. So, wenn ich Weihnachts Feiern. feiere. Feiern. To celebrate. When I celebrate. Okay, when celebrate Christmas. When ich Weihnachtsfeiern. Okay. Wie oft essen im Restaurant?
subject, SNC. SNC, we of SNC in restaurant. V of SNC in restaurant. V of SNC in... Wait lang po yung sulat ko. V of restaurant. Ish esse im restaurant oft. Ish, ilang beses, mga ganun. Zweimal pro Monat, dreimal, ganun. Einmal pro Woche, ganun. Okay po. Ich esse im Restaurant zweimal pro Woche. Ich esse im Restaurant einmal pro Woche mit whom? Mit meiner Mutter. Mit meiner Mutter. Ganun. Pwede ganun. Okay. Wo po is where, no? Wo bist du? Wo bist du? Kaufe dein Gemüse und Obst. Wo bist du? Wo kaufst? Ay, wo kaufst Raus. du? Wo kaufst du? Gern. Wo kaufst du gern dein Essen? Dein Essen und Getränk. Getränk. Ich kaufe meine Essen und Getränke im Eiskennzentrum. Einkaufszentrum. Einkaufszentrum. In Einkaufszentrum. Im Einkaufszentrum. Okay. Ich kaufe meine Essen und Getränke im Einkaufszentrum. Und dann spazieren mit meiner Familie. Hindi, walang connect. Ay, walang kunik. Okay. About doon lang sa Essen und Getränk. Okay. Okay. So, gano'n na lang. So, Ich kaufe mein Essen und Getränke im Einkaufszentrum, weil es dort günstig ist. Ganun. Weil es dort billig ist. Ganun. Kasi parang gusto ko ang sabihin dyan habang naglalakad kami sa mundo. Okay. Weil dort billig is. Because it's cheaper there. Okay. Okay. Ako naman magtanong. Paano ba to? Pwede yung Essen und Trinke. Essen Sie gern, trinken Sie gern. Hindi. Sige. Dito na ako sa question mark. Okay. Essen Sie gern
Kuchen? Essen Sie gern Kuchen? Essen Sie gern Kuchen? Ja, natürlich. Ja, natürlich, weil Ja, natürlich. Weil ich seit ich ich koche seit no, sabi niya, essen Sie gern Kuchen? Do you like to eat cakes? ah And then, ja, natürlich, weil sabi mo, baker ka. ja, natürlich. Weil ich bin Bäckerin. Weil ich Bäckerin bin. Weil ich Bäckerin bin. Okay. Ito po yung question mark. Wann isst du gern? Wala. Hindi to yung van. So, Ibang ano naman po. ano siya? Ja oder nein Frage, mauna yung conjugated verb. Trinken mo na lang. Trinken Sie. Okay po. Ito na lang po. Isst du gern Pasta? Isst du gern Pasta? Ja. Pasta is my Lieblingsessen. Ist Saft am liebsten Getränk oder Schokolade? Oder Kaffee? Ulit. Trinken Sie am liebsten? Ay, parang trinken Sie? Mali na naman. Trinken Sie am liebsten Saft oder Kaffee? Ich trinke gern Kaffee, aber ich auch trinke Saft einmal pro manchmal. Ja. Ich trinke gerne Kaffee, aber ich trinke Saft manchmal. Aber ich trinke manchmal Saft. Ich trinke manchmal Saft. Ano nga po ulit yung question niyo Frau Gemma kanina? Do you Trinken drink? Sie Do you like to drink? Deutsch daw. Okay. Trinken Sie am liebsten? Trinke am liebsten Saft oder Kaffee? Trinken Sie am liebsten Saft oder Kaffee? Okay. Okay, good. Woo. Ay. Okay. Pinipiga mo na program yung utak. Nahihirapan na yung utak rito. Ano na tayo? Okay, so dito, Ihr Deutschkurs geht zu Ende. Your German course will be end. Wie wollen Ihre Kursleiterin, Frau Richter, ein Geschenk machen? So you would like to give your Kursleiterin a gift. Sige. So, was kann man ihr schenken? Machen Sie Vorschläge. Okay. Ito na naman tayo. Okay, so magiging unsere Deutschkurs bald endet. Wollen wir vielleicht unsere
Kursleiterin ein Geschenk machen. Ganun. Then, doon yung sagot. Okay, start. Teka, Frau, hindi ko naintindihan. Bakit Geschenk für Frau Richter, Buch, Kinokarte, Flasche Wein? Oo. Ano yan? Bakit tatlo? Pwede kayong pumili dyan. Ano ba yung gusto nyo i-gift kay Frau Rich? Bakit dito sa kanan meron din? Siya naman ang magsasuggest nun. Suggestion naman niya. Ay, Wie wäre es, wenn wir wenn wir Blumen schenken? Ich glaube, sie mag Blumen. Nein, das ist nicht eine gute Idee. Okay. Vielleicht oder wie wäre es, wenn wir Kinokarten, mga ganun. Okay. So, kayo at the end, Summary. na kayo, mag-agreean na kayong dalawa. Okay. Okay. Hallo Kyla. Unsere Deutschkurs bald endet. Wollen wir vielleicht unsere Kursleiterin ein Geschenk machen? Was denkst du? Ich denke, dass wir Das soll ich geben, dass wir Blumen geben. Das ist eine gute Idee, aber ich besser ein Buch gegeben. ein Buch zu geben. Ein Buch zu geben. Das Idee ist nicht so gut. Ich glaube, Frau Richter wollte Fotos vom Kurs Wünsche. Foto. Noch einmal, Frank? Sabi ko, ich denke, das Buch ist nicht so gut. Ich glaube, Frau Richter wünsche Fotos vom Kurs wollte. Thanks. Du? Okay. Ich vorschlage, ich schlage vor, also geben, Kinokarte. Ay, sige po. Wait. Okay. Was denkst du? Kinokarte. Das ist eine gute Idee.
wir, wir, sollte wir Musik geben? Ich finde das Vorschlag gut. Aber was kind of music? Was kind of music? Sie werde. Oh, Ano ba? ich, Frau. ich denke, ano nga yung tawag doon? Ich werde Jazz Musik is good, weil Frau Richter liebs den Jazz. Was denkst du? Was denkst du? Frau Richter liebst Jazzmusik. Dann wir Musik, wir singt Jazz, wir CD, Jazzmusik CD geben. Ja. Ja, genau. Wir geben Kinokarte und Jazzmusik geben. Was ist alle? Ist das alles? Ja, ist das alles? Pwede siyang okay. Okay. Dann wir ja gut. Ganun. Ja, gut, machen wir das so. Dann wir treffen, dann wir besuchen Frau Richter. Dann geben Frau Richter das Geschenk. Okay. Ich denke vielleicht in die letzte Unterricht. Yeah, I think. Ja, das ist eine gute Idee. Ganun. Ja, das ist eine gute Idee. Okay, los treffe in die Unterricht. Okay, bis dann. Okay, auf Wiedersehen.
Okay, Ano good. po, Fray? Okay, Proud, nauubos na yung ano namin. Baka may mga redeemital pa po kayo, Fray. saan doon yung sinend ko? Ay, opo, yun po, yun. Oo. Nandoon yung si Maken einen Vorschlag, nandiyan. Mm-mm. Finden einen Vorschlag gut. So doon kayo kukuha. Kayo kumuha. Mm. And then kung hindi kayo sure nandiyan din, kung hindi nyo nagustuhan yung Vorschlag niya, das finde ich nicht gut. Ich habe eine andere Idee. Mga nandyan, oh. Ganon. Ang hirap kasi, Frau, kahit na, alam mo yung, pag nandoon ka na talaga sa actual, Oo. nangayapa ka talaga. Hindi mo na alam kung ano sasabihin mo. Oo, kaya kailangan talaga. Kaya talaga, kailangan practice. Mm. Sige. Kailangan masanay ka talaga. Yeah. Okay. Okay, Frau. So, yung score sa Schreiben Sprechen, bukas ko na ibigay. Pag-isipan ko. Kulang pa rin, kulang. Kulang pa rin, Frau. Talaga kailangan namin mag-improve. Pero, we will try harder. Push pa more. Try harder kami. So, bukas gusto ko pag sa tile dry Sprechen na, gamitin nyo yung sinend ko na ready meet. Mga Sa WhatsApp. ready. Oo. Mm. Gusto ko yung marinig yung mga yun. Ay, Kayla. Kailangan Dugtungan nyo natin. lang yun eh. Dugtungan nyo lang yun. Opo. Ano, Fray, yung schedule po bukas? Same pa rin. I mean dito po, yung itatakel. Schedule. Ay, aso na ba yun? Same pa rin. Exam pa rin tayo. Ah, Isipin ko ulit yung sa Schreiben. I-improve na lang po. Okay Oo. po. Oo, improve natin yan, Kayla. Ay, bakit nawawala yung... Papadala namin sa iyo, Frau, yung Yung score. hindi yung sinulat namin na Yung Schreiben. Nasa na ni Kayla at nasa mo naman? yung sagot ngayon. Oo. Kaya po ipadala yung score. Tapos i-total natin tomorrow. Schreiben, House of Gabin ulit, isend ko mamaya or bukas. Okay? Hindi ko parang nawawala pa ko. Bakit nawala? Then, ano pa ba? Direct ko na yun, direct. Okay. So, ich glaube, das ist alles. Okay? Or, gusto nyo, sendan ko kayo ng mas maganda kung on the spot yung speaking. Bukas na lang. Okay, Fray. Sige po. Para mas masanay. Okay, good. Okay po. Thank you po. Morgen. Miss Moore. Miss Morgan, Frau. Yes. Frau, sinend ko na yung sagot ko. Ah. Sa number mo lang. Okay po. Pati yung score ko nandun na rin. Okay. Good. Dankeschön. Dankeschön, Frau. Thank you po.